Wohl dem, der einen Regenschirm bei Jazz and Joy dabei hatte, zumindest am Samstag. Da legte das Musikfestival einen ganz schön nassen Start hin. Egal, dachten sich die eingefleischten Fans und kamen dennoch. Auf dem Wickerlingplatz etwa spielte die Phoenix Foundation. Das ist die Jugend-Big Band Rheinland-Pfalz. Das sind halt junge Leute, teilweise Musikstudenten, teilweise andere Studenten, teilweise Schüler, die Spaß an Big Band Musik haben. Was sie in kurzer Zeit alles drauf haben, das zu beobachten, zu begleiten und mitzuentwickeln, macht einfach Spaß. Den Blick auf die Bühne, aber immer wieder auch gen Himmel gerichtet, hatte David Meyer, künstlerischer Leiter von Jazz and Joy. Die letzten Jahre haben gezeigt, auch wenn es mal regnet, die Zuschauer bleiben uns treu. Und das hatte sich auch wenige Meter weiter bewahrheitet. Auf dem Platz der Partnerschaft spielte Johannes Müllers Jazz Mile. Auf dem Schlossplatz traten Kapelski und Marina auf, mit traditionellem aus dem Balkan, aber längst nicht nur.